Domine misericordiam tuam. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Exaudi nos, Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, et mitere digneris sanctum angelum tuum deceris, qui custodiat, foveat, protegat, visitet atque defendat, omnes habitantes in hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus qui ecclesiam tuam annua quadragesimali observatione purificas, presta familiae tue, ut quod a te obtinere abstinendo nititu, hoc bonis operibus exequatur, per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lexio epistolae Beati Pauli Apostoli a Corinthios. Fratres, exhortamus vos, ne in vacuum gratiam Dei recipiatis, aetenim, tempore accepto exaudivite, et in die salutis adiuvite, et nunc tempus acceptabile, et nunc die salutis. Nemini dantes ulam offensionem, ut non vituperetur ministerium nostrum, sed in omnibus exhibeamus nos metipsos sicut Dei ministros, in multa patientia, in tribulationibus, in necessitatibus, in angustis, in plagis, in carceribus, in seditionis, in laboribus, in vigiliis, in iuniis, in castitate, in scientia, in longanimitate, in suavitate, in Spiritus Sancto, in caritate non ficta, in verbo veritatis, in virtute Dei, per arma justitiae, ad dextris et a sinistris, per gloriam et ignobilitatem, per infamiam et bonam famam, ut seductores et veraces, sicut qui ignoti et cogniti, quasi morientes, et ecce vivimus, ut castigati et non mortificati, quasi tristes semper autem gaudentes, sicut agentes, multos autem locupletantes, tamquam nihil habentes, et omnia possidentes.
Peccatus e liberavit me dell'acqueo vendantium, et a verbo aspero, scapulis suis obumbrabit tibi, et supernis eius perabis, scudo circumdabit te veritas eius, non timebis a timore nocturno, sagita volante per die, a negotio perambulante in tenebris, a ruina e demonio meridiano, carenta latere tuo mille, ed ecce miliardes Christuis, tibi autem non appropinquabi, quoniam angelis suis mandabit ut custodiante in omnibus viis tuis, in manibus portabunte, neumquam offendas ad lapidem pedem tuum, super aspirem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem, quoniam in me speravit, liberabo meum quoniam coniovit nomen meum, invocabit me ego exauria meum, cum ipso sum in tribulatione, eripiam Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. In illo tempore, ductus es Iesus in desertum a spiritu, ut tentaretur ad diabolo. Et cum iunasset quadraginta diebus, et quadraginta noctibus, postea esurit. Et ascendens tentator dixit ei, si filius Dei es dic, ut lapides isti panes fiant. Qui respondens dixit, scriptum est, non in solo pane vivit homo, sed in omni verbo, quod procedit de ore Dei. Tunc assumpsit eum diabolus in sanctam civitatem, et statuit eum super pinaculum templi edixit ei,
si filius Deies, mitete deorsum, scriptum esse enim, quia angelis suis manda videte, et in manibus dolente, ne forte offendas ad lapidem, pedem tuum. Haetili Iesus, ursum scriptum es, non tentabis Dominum Deum tuum. Iterum assumpsit eum diabolus in montem excelsum valde, et ostenditi omnia regna mundi et gloria meorum, et dixit ei, ec omnia tibidabo, si cadens adoraveris me. Tunc dicit ei Iesus, vade Satana, scriptum esse enim, Dominum Deum tuum adorabis, et illis solis servies. Tunc reliquit eum diabolus, et ecce, angeli accesserunt, et ministrabant ei. Lesung aus dem zweiten Brief des heiligen Apostels Paulus an die Korinther. Brüder, wir ermahnen euch, dass ihr nicht vergeblich die Gnade Gottes empfanget. Denn er spricht, zur Zeit der Gnade erhöre ich dich, am Tag des Heiles helfe ich dir. Seht, jetzt ist die Zeit der Gnade, jetzt ist der Tag des Heiles. Niemand geben wir irgendwie Anstoß, damit unser Amt nicht in Verruf komme. Wir erweisen uns vielmehr in allen Stücken als Diener Gottes, in großer Geduld, in Trübsal, in Nöten, in Ängsten, bei Misshandlungen, in Gefängnissen, in Aufruhr, in Mühen, in Nachtwachen, in Fasten. Durch Keuschheit, durch Weisheit, durch Langmut, durch Freundlichkeit, im Heiligen Geiste, durch ungeheuchelte Liebe, durch das Wort der Wahrheit, durch Gottes Kraft, durch die Waffen der Gerechtigkeit zur Rechten und zur Linken, bei Ehre und Schmach, bei übler Nachrede und bei Lob, für Betrüger gehalten und doch wahrhaftig, unbekannt und doch wohl bekannt, als Sterbende und dennoch wir leben, gesüchtigt und doch nicht getötet, betrübt und doch immer freudig, arm und doch viele bereichernd, ohne Besitz und doch alles besitzend. Soweit die Worte der Lesung. Lesung aus dem heiligen Evangelium unseren Herrn nach dem heiligen Matthäus. In jener Zeit wurde Jesus vom Heiligen Geist in die Wüste geführt, um vom Teufel versucht zu werden. Und als er 40 Tage und 40 Nächte gefastet hatte, danach hungerte ihn. Da trat der Versucher heran und sprach zu ihm: Wenn du Gottes Sohn bist, so befiehl, dass diese Steine Brot werden. Er antwortete: Es steht geschrieben, nicht vom Brot allein lebt der Mensch,
sondern von jedem Wort, das aus dem Munde Gottes kommt. Darauf nahm ihm der Teufel mit in die heilige Stadt, stellte ihn auf die Zinne des Tempels und sprach zu ihm: Wenn du Gottes Sohn bist, so stürze dich da hinab, denn es steht geschrieben, seine Engel hat er zu deinem Schutz befohlen. Auf ihren Händen sollen sie dich tragen, damit dein Fuß nicht stoße an einen Stein. Jesus sprach zu ihm: Es steht auch geschrieben, du sollst den Herrn, deinen Gott, nicht versuchen. Abermals nahm ihn der Teufel mit auf einen sehr hohen Berg und zeigte ihm alle Reiche der Welt und ihre Herrlichkeit und sprach zu ihm: Dies alles will ich dir geben, wenn du niederfällst und mich anbetest. Da sprach Jesus zu ihm: Weiche, Satan, denn es steht geschrieben, den Herrn, deinen Gott, sollst du anbeten und ihm allein dienen. Hierauf verließ ihn der Teufel. Und siehe, Engel traten herzu und dienten ihm. Soweit die Worte des heiligen Evangeliums. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Liebe Gläubige, die heilige Kirche führt uns in der Fastenzeit in das Geheimnis der Erlösung. Wenn Jesus Mensch wurde, dann um uns zu retten. Jesus hat uns zuerst durch die süße Sanftheit seiner Kindheit zu sich gezogen und er lädt uns nun an, ihm auf einem härteren Weg zu folgen, dem der Anstrengung und der Vorsichts. Bevor er seine Mission als Erlöser antrat, wurde unser Herr Jesus, wie das Evangelium von heute berichtet, 40 Tage lang in die Wüste vom Heiligen Geist bewegt. In der Wüste betet Jesus, er fastet und er erleidet die Angriffe des Teufels. So ist es eine Anleitung, über uns selbst nachzudenken. Denn es ist für uns, dass Jesus betet und Buße tut und dass er den Teufel an sich heranlässt. Nach dem Beispiel Jesu, seiner stillen Zeit und seinem Kampf gegen Satan, ist die Fastenzeit für uns Zeit des Gebetes und der Buße. Diese Zeit soll uns darauf vorbereiten, das Ostermysterium mit gereinigten Seelen und Körpern zu feiern. Um in dieses Geheimnis eintreten zu können, sollen wir uns zweier Dinge bewusst werden: der Größe Gottes und seiner Güte und folglich der Schwere der Sünde. Aus diesem Grund besteht die Fastenzeit aus zwei verschiedenen Teilen. Zuerst die Zeit, eine längere Zeit der Reinigung der Seele, die dem Aufenthalt Jesu in der Wüste entspricht. Das ist der erste Teil. Und dann die Zeit der Erlösung durch die Passion Jesu, unseres Erlösers, und es sind die 2 Wochen der Passion.
Es ist nicht immer leicht, liebe Gläubige, über das Geheimnis des Kreuzes zu sprechen. Man ist eher geneigt, von sogenannten positiven Handlungen, von Begeisterung zu sprechen. Wir sprechen seltener von der Sünde, die wesentlich ein Mangel an Gottes Liebe ist. Gott vergibt leicht, sagt man. Aber wir vergessen die Buße, die Bekehrung, die Sühne. Wir möchten gern eine Martha zu sein, Diener, Dienerinnen Gottes, aber seltener, weniger eine Magdalena zu werden, eine Sühneseele für Gott. Wenn wir wüssten, wer Gott ist, würden wir nie mehr sündigen wollen. Bitten wir Gott zu Beginn dieser Fastenzeit um die Gnade, einen aufrechten Sinn für die Sünde zu haben oder wieder zu erlangen. Dann werden wir verstehen können, warum wir uns bekehren müssen, was Konvertierung bedeutet. Wir werden verstehen, dass die Sühne notwendig ist, damit wir in das Herz Jesu eintreten können. Also, die Fastenzeit wird Gelegenheit, günstige Zeit, sich unseres Elends bewusst zu werden und den Sinn für die Sünde wieder zu finden. Kurz gesagt, klar in uns selbst zu sehen. Diese Zeit bedeutet auch, Gott wieder in den Mittelpunkt unseres Lebens zu stellen, sich dem Schöpfer zu wenden, sich vom Geschöpf abwenden. Aber diese Rückkehr zu Gott geht nicht ohne einen gewissen Kampf gegen den Teufel. Die Fastenzeit ist und bleibt eine Zeit des Kampfes. Wir müssen in uns selbst immer gewisse Widerstände unserer verletzten Natur überwinden, die durch die Sünde, aber auch schlechte Gewohnheiten und vielleicht unser Selbstwertgefühl versehrt ist. Während dieser Fastenzeit müssen wir uns also versöhnen, zuerst mit Gott. Das ist der ganze Weg des verlorenen Sohnes. Dieses berühmte Vergleichnis des Evangeliums des verlorenen Sohnes ist wie ein Vorbild für die Haltung, die wir vor Gott annehmen sollten. Ja, wir werden aufstehen und zu unserem Vater gehen und zu ihm sagen: Vater, ich habe gegen den Himmel und gegen dich gesündigt. Dann mit sich selbst versöhnt sein. Es ist oft sehr schwer, uns so zu annehmen und so zu akzeptieren, wie wir sind, und uns zu vergeben, wenn wir nicht so sind, wie wir gerne wären. Es ist so leicht, uns zu idealisieren. Die Fastenzeit wird uns helfen, uns in Wahrheit so zu sehen, wie Gott uns sieht, um seine Liebe trotz unserer Fehler zu empfangen, ohne uns zu verachten. Endlich sich mit den anderen versöhnen. Diese Bekehrung wird im täglichen Leben durch Handlungen, durch Gesten, Akten der Versöhnung verwirklicht. Fastenzeit ist immer der Weg der Vergebung. Es gibt einige Vergebung
zu geben, aber auch Vergebung andere zu empfangen. Aber wie schwer ist das manchmal? Wie sehr kostet es unseren Stolz, unser Selbstwertgefühl? Gott wird uns am meisten durch das Sakrament der Buße die Kraft dazu geben. Die Fastenzeit ist daher die bevorzugte Zeit für eine gute Beichte. Doch erhalten wir die Zusicherung, dass wir mit Gott versöhnt sind und mit den anderen, denn Gott uns vergibt. Es liegt an jedem von uns, liebe Gläubige, konkrete, praktische Vorsätze zu den Punkten zu fassen, die für uns selbst persönlich notwendig sind. Die Fastenzeit einer Karmeliterin wird nicht die einer Mutter sein, die eines Seminaristen, nicht die eines Geschäftsmannes oder eines Machtmenschen. Allerdings sind alle Ordensschwestern und Seminaristen, Männer wie Frauen und Kinder auch, alle sind jedoch bestrebt, Gott darum auf diesem Weg der Läuterung näher zu kommen. Die Heilige Schrift und die Kirchenväter betonen vor allem diese drei klassische Formen, Gebet, Fasten und Almosen, die die Umkehr in Bezug auf Gott, in Bezug auf sich selbst und in Bezug auf die anderen zum Ausdruck bringen. Liebe Brüder und Schwestern, wie die Hebräer auf das gelobte Land zuzogen, erleuchtet von der Feuersäule, die sie leitete, so lasst uns in dieser Fastenzeit auf das Licht von Ostern zugehen, erleuchtet von der Klarheit des Glaubens. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, Adorem Celi et Jesum Christus,
Dominus vobiscum. Et cum spiritu Oremus. Scapula suis omnibus adictibi Dominus et superis eius speravis. Scutos cum Oculis suis, ovum radictibi Dominus, et superis eius speravis, scuto veritas eius. primus Ich will nicht leben, meine Stärke. Ich will nicht meinen Sinn. Ich will per omnia saecula saeculorum.
Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, ecum et salutare, nos tibi semper et ubique, gratias agere. Domine sancte Pater, omnipotens aeterne et Deus, qui corporalie unio vitia comprimis, mentem elevas, virtutem largiris et premia, per Christum Dominum nostrum, perque majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, scelorumque virtutes, ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitti ubeas deprecamus, supplici, confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Deus Omnipotens, Gloria a Tua,
nobis quoque peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Oremus, preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu Agnus Dei, que tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, que tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, que tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Miserere
Son Cristo nuestro Jesucristo. Ecce agnus Dei, ecce tolit peccata mundi. Domine nostrum dignus sed protectum meum, sed tantum dicere et sanabit anima mia. Domine nostrum dignus sed protectum meum, sed tantum dicere et sanabit anima mia. Domine nostrum dignus sed protectum meum, sed tantum dicere et sanabit anima mia. Mein Jesus, ich glaube, dass du gegenwärtig bist im allerheiligsten Altarsakrament. Ich liebe dich über alles. Ich sehne mich nach dir von ganzem Herzen. Da ich dich jetzt nicht in der sakramentalen Gestalt empfangen kann, bitte ich dich geistigerweise in mein Herz zu kommen. Ich bin sicher, dass du schon gekommen bist. Daher umarme ich dich und ich vereinige mich ganz mit dir. Halte mich fest und lass mich niemals von dir scheiden. Mein Jesus, ich liebe dich aus ganzem Herzen. Ich bereue es, dass ich so viel mal das Vergängliche deiner unendlichen Güte vorgezogen habe. Mit deiner Hilfe nehme ich mir fest vor, in Zukunft dich nie mehr zu beleidigen. Und jetzt weihe ich mich, armseliger, ganz dir. Ich verzichte ohne Vorbehalt auf meinen eigenen Willen, auf mein Begehren, auf alles, was ich habe. Ich übergebe mich ganz dir. Von heute an darfst du mit mir und mit allem, was ich besitze, machen, was du willst. Ich suche ganz allein dich. Ich verlange nach nichts anderem als nach deiner heiligen Liebe, nach der Beharrlichkeit bis ans Ende und nach der vollkommenen Erfüllung deines Willens.
Dominus vobiscum. Oremus. Tui nos, Domine, sacramenti libatio sancta restauret, et a vetustate purgatus, in mysterii salutaris faciat transire consortium, per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum.